So, heint is der 8.7.2022, do hammer schon den ganzen Giwwel a wenig oagerissen do. Die reißen mer Stadl ein. Die Bredler tun mer jetzt alle bünneln. Schauen mer, vielleicht kann ich's verkaufen, mal schauen. So, jetzt wird's ernst. Schauen mer mal, ob unser Rucki Zucki das packt. So, jetzt schauen mer mal, was passiert, wenn ich anzeig, langsam. Hau du auf den Bulldog, gell? So, das war der erste Streich. So, jetzt kommt das zweite Teil dran. Das andere liegt da schon recht schön, das ist ganz schön gegangen. Einwandfrei. So, Photon, streng dich an. So, jetzt schauen mer mal, jetzt sehen mer mal an, was passiert. Die Oma wird schon weg sein, wo? Ja. So, das war's. So, jetzt hammer schon a bissel zusammengeräumt. Da unten ist schon a wenig sortiert worden. Und da ist Breißel, das Zeug, das verbrennen mer alles. Da schieben mer a Feierl. Das Balkenzeug nehmen mer alles mit. Die Breder da drum nehmen mer auch mit. Und die Balken da drum auch. Und die Haufen da hinten da, die zünden mer an. So, da ja der Werntaler jetzt grad backern dut, kann er heint er mal mitfilmen. Deswegen film ich mal für sein Fotoalbum. Weil der kauft das ja uns, wenn man Videos heut kann. Also so hab ich zumindest das Gefühl. Der tut jetzt da quasi den Sieblöffel vergewaltigen. Ja, der Bauschutthauffe is auch schon a bissel größer geworden, gell? Macht er das nicht schön? Nicht, gell? Also, liebe Grüße von Aushilfsmanni. Hallo und herzlich willkommen zur Staffel 2 von Aushilfsmanni, der Filmer. Ja, meint, ich soll mal die Richtung wechseln und soll mal von der anderen Seite filmen. Weil dann kann man natürlich unsere Tiefgarage, siehe da, auch mal zeigen. Ja, das war's dann eigentlich auch von meiner Seite. Ja, der Erntaler backert nur e wenig. Was anders kann er eh net. Und auf Wiederhören. So, das wär dann Aushilfsmanni die Dritte. Ich hab mittlerweile aa schon e Idee, wie er das mit dene Videos einmal macht. Ich glaub, der kauft lauter Tablets und dut die in en Ordner anheften. Und auf jedem Tablet läuft e Video. Das is aber nur so e Idee. Jetzt möcht ich noch mal e wenig e Video machen von unserer Baustell. Also Bauschuttarbeiten han erledigt und sind ja noch gebrochen worden. Ja, und das ist jetzt unser Baustell da. Morgen kommt das Dach runter. Das hebt uns der Ring komplett durch. Ja, und dann wird man schon starten, das Mauern beginnen. Ja, man möcht's net glauben, aber das muss ich jetzt einmal dokumentieren. Da, wenn ich jetzt e wenig so überschwenk, da stehen der Oma ihre Fluggeräte. Siehst du das? Und Joe auch, die braucht bloß noch wegstarten. Das werd ich auch jetzt. Ja. Hoffentlich geht das gut. Sakra. Graniti. Finster, die dai halt. Passt. Oma, geh weg da vorn. Wo wir unter die mittleren Balken legen, weil sonst bringt er seinen Schluck nicht. Was bringt er? Schluck soll ich sagen. Immer vier Kanthölzle unterlegen. Welcher was noch? Wegen des Schlucks dann unten. Ach so. Kommt er heute nicht raus mit seinem Lastwagen? Den Bagger ein wenig zurück. Ja, da wo der Bagger steht, soll er nicht ablegen. Obacht geben. Der Baggerarm. Und du hast echt da vorne, das ist gleich schon alles, oder? So, da fährt er jetzt dahin, unser Dachstuhl. Und nochmal anschauen. Sauber verpackt haben wir ihn, oder? So, jetzt muss er noch da unten rauskommen. Hab jetzt keinen drauf.